Trotzdem denke ich, dass wir uns eine Revanche schulden. Damit Sie noch mehr verlieren, das kann ich Ihnen nicht antun. Wer weiß, vielleicht wendet sich das Blatt ja zu meinen Gunsten. Na, dann lass uns mal. Und danach trinken wir eine Tasse Tee. Hey, super Idee. Und dann erzählst du mir ein bisschen was von dir. Bis jetzt weiß ich ja noch gar nichts. Dieses Kind ist ein Teil von uns. Von unserer Liebe. Darf es nicht zur Welt kommen, nur weil wir beide nicht zusammenleben. Gibt es denn noch Hoffnung? Ela. Ich will es adoptieren. Das ist nicht dein Ernst. Doch. Ich habe lange nachgedacht. Adoption ist ein vernünftiger Weg. Ja, ich weiß. Diese Überlegung kommt ein bisschen spät. Nichtsdestotrotz. Ich werde ein guter Vater. Und Erika wäre bestimmt eine prima Mutter. Das Kind hätte eine Familie. Ach, auf einmal? Als ich damals eine Familie mit dir wollte, wolltest du lieber studieren. Du hast dich mit Händen und Füßen dagegen gewehrt. Ela, das waren völlig Klar, andere da warst du auch Konditionen. mit mir zusammen und nicht mit Erika, die du über alles liebst. Ich habe dich auch geliebt. Ah, deswegen willst du jetzt das Kind. Wahrscheinlich kommt ihr euch noch wer weiß wie edel vor. Aber ohne mich. Entschuldigen Sie, aber wir müssen. Einen Moment, ja? Ela, du weißt, dass das nicht wahr ist. Es geht mir ausschließlich um das Wohl des Kindes. Was spricht dagegen, dass es bei mir aufwächst? Alles spricht dagegen, Arno. Alles. Ich bin die Mutter und nicht Erika. Und ich werde es nicht hergeben. Niemals. Aber du könntest es jederzeit sehen. Brauchst dich um nichts zu kümmern. Und wer soll das dann tun? Erika zwischen den Büroterminen und der Zeit, die sie mit dir verbringt? Bitte, der Arzt wartet schon. Ich bin soweit. Ela, so ein Eingriff ist gefährlich. Wenn Sie jetzt bitte gehen. Ela. Es tut mir leid, aber wir müssen erst anfangen. Ich kann mir gar nicht vorstellen, wie das ist, wenn man immer nur in einer Stadt gewohnt hat. Ich bin bestimmt schon über 10 Mal umgezogen. Echt so oft? Hamburg, Singapur, Kairo, Johannesburg, Washington. Du warst schon mal in Amerika? Wie gesagt, in Washington und dann in Monterey. Geil. Warst du denn noch nie drüben? Ich meine, auch nicht im Urlaub? Nein, ich hab's bis jetzt irgendwie nie geschafft. Na, mach dir nichts draus. Die kochen da auch nur mit Wasser. Dann bist du also aus Düsseldorf. Nein, ich komme aus der Nähe von Bremen. Von wo denn da? Ach, das ist ein ganz kleines Kaff, das kennst du garantiert nicht. Sag das nicht. Mein Vater war mal an der Medizinischen Hochschule in Hannover. Ich kenne die Gegend also ganz gut. Na, wenn das so ist, der Ort heißt Westerfelde. Westerfelde? Nee, den kenne ich wirklich nicht. Und wie kommst du jetzt hierher? Mein Vater, der hat hier einen Job gefunden. Was macht er denn? Er arbeitet in der Werbung. Hey, das finde ich ja cool. Was macht er denn genau? Er arbeitet mit Clarissa zusammen. Ist er ihr Teilhaber? Ja, so könnte man es sagen. Und sonst? Hast du noch Geschwister? Ja, 2. Ja, und was machen die? Auch Werbung? Nein. Also mein Bruder, der ist Profisportler. Und meine Schwester, die arbeitet im Krankenhaus. Ach, dann hast du ja auch eine Ärztin in deiner Familie. Ja, was für ein Zufall. Hm? Ja, und jetzt rein die Schikane und ich hab Abwarten. Scheiße! Mann. Sieg! Sieg für Cleo Winter. Ich schaff den Hattrick. Yes! Also entweder du hast heimlich geübt oder du hast wirklich so ein Ding zu Hause. Weder noch. Das ist Naturtalent, Baby. Glück würde ich eher sagen. Revanche? Klar. Auch ein Bier? Nee, eine Limo. Bitte. Danke. Sag mal, wenn du dich so für Autorennen interessierst, warum gehst du dann nicht wirklich mal zur Formel 1? Na, Formel 1 interessiert mich nicht. Indycar-Rennen, die finde ich spannend. Indy was? Indycar-Rennen.
Das sind Rennen, die finden in so riesen Stadien statt. Und die fahren immer im Kreis rum. Das ist wie Pferderennen, nur mit Autos. Du hast die ganze Zeit den Überblick. Ja, im Gegensatz zu Formel 1, weil da siehst du ja nie die ganze Strecke. Abgesehen von der Bahn. Genau. Bei der Formel 1 flitzt ja immer nur ein Wagen an dir vorbei. Und so spannend finde ich das dann auch nicht. Aber Indycar-Rennen, das ist echt ein Nervenkitzel. Oh Mann, da wäre ich gerne mal live dabei. Und wo kriegt man sowas zu sehen? In Indianapolis. Aber leider komme ich da immer so selten hin. Jetzt hör schon auf zu grübeln. Ela hat sich für die Abtreibung entschieden, das musst du akzeptieren. Muss ich nicht. Ich bin der Vater. Aber Ela ist die Mutter. Das gibt dir nicht das Recht, eine solche Entscheidung alleine zu treffen. Was hast du denn geglaubt, dass sie dich vorher um Erlaubnis fragt? Nein. Dass sie vorher mit mir darüber redet. Ja, und welche Alternativen hättest du ihr vorgeschlagen? Ich wollte das Kind adoptieren. Wie bitte? Ja, ist das so abwegig? Ich wollte, dass mein Kind hier aufwächst. Ach, wie schön, dass ich das auch mal erfahre. Schließlich ist das eine Entscheidung, die betrifft uns beide. Da möchte ich vorher auch mal gefragt werden. Ich hätte mich um alles gekümmert. Zwischen zwei Bauabnahmen? Und Es wäre gegangen. Irgendwie. Irgendwie. Natürlich. Und so wäre dann auch die weitere Erziehung des Kindes verlaufen. Irgendwie. Zwischen Tür und Angel. Aber ich... Ein Kind braucht mehr als irgendwie. Und das hätte ich ihm bestimmt nicht geben können. Ich habe nämlich schon 2 Kinder und ich habe einen Job, der mich auf Trab hält. Insofern war es wirklich das Beste, dass Ela sich gegen das Kind entschieden hat. Wenn du dich mit mir zusammentust, dann hast du was zu machen. Außerdem bist du als Profizocker überhaupt nicht auf die Knete vom Arbeitsamt angewiesen. Mann, jetzt fang doch nicht schon wieder an. Ich habe dir gesagt, das war eine Ausnahme, dass ich noch mal gespielt habe. Okay. Aber denk auch mal an meinen Ruf. Wenn wir diesem Wenzlow keine Revanche geben, dann bin ich in der Zockerszene unten durch. Das ist dein Problem. Tut mir leid. Tim, ich möchte doch nicht. Warte. Ja? Ja, hatte ich angefragt, ja. Mhm. 2-mal Indianapolis mit Hotel. Was? Nee, ich habe gesagt Economy. Mhm. Aha, alles klar. Ja, nee, dann hat sich das erledigt. Ja, danke, tschüss. 5.000. Sie haben ja wohl einen völligen Schatten. Das kann doch nicht sein. Tja, ich wüsste ja, wie du zu deiner Reise kommst. Und zwar nicht nur Economy, sondern First Class. Ich sage nur Dr. Wenzlow. Na, ist wohl spät geworden gestern Abend. Bastian und ich haben noch ewig lang gequatscht. Bis 2 oder so. Oh, siehst du, dann hat es sich ja schon bezahlt gemacht, dass ich dir ein Zimmer im Schloss gegeben habe. Und du wolltest erst gar nicht. Ja, wegen Papa eben. Oh Mist. Ich habe total vergessen, Bescheid zu sagen, dass ich hier übernachte. Ich wollte ja anrufen, aber es war schon viel zu spät. Außerdem habe ich auch gesagt, dass ich vielleicht ein bisschen später komme. Na dann. Ach, wie findest du denn Bastiane? Ach, ganz gut. Na, ist das nicht ein bisschen untertrieben? Immerhin habt ihr die halbe Nacht miteinander geredet. Ja, schon. Na, ich habe doch gar nichts dagegen, wenn sie dir gefällt. Bastiane ist ein sehr nettes Mädchen. Und aus sehr gutem Hause. Ja, ich weiß. Das ist leider auch das Problem. Naja, wenn die spitz kriegt, dass ich da nicht mithalten kann, dann will die garantiert nichts mehr von mir wissen. Heißt das, du hast dir noch nichts von deinem Vater erzählt? Nein. Naja, eigentlich doch. Ich habe ein bisschen geflunkert. Ich habe ihr jedenfalls nicht widersprochen, als sie meinte, dass Papa... Ich höre. Dass ihm die Hälfte deiner Werbeagentur gehört. Ist das schlimm? Ja, das ist maßlos übertrieben und bestimmt auch nicht sehr schlau. Aber schlimm. Schlimm ist es nicht. Hallo, Ela. Was willst du denn hier? Darf ich zuerst mal reinkommen? Ja, ich wollte sehen, wie es dir geht und ob du alles gut überstanden hast. Interessiert dich das wirklich? Schließlich bin ich an der ganzen Entwicklung nicht unbeteiligt. Jetzt sag bitte nicht, dass es dir leid tut. Doch.
Es tut mir leid für dich. Ich kann gut nachvollziehen, dass du eine sehr schwere Entscheidung getroffen hast. Aber ich denke, du hast die richtige getroffen. Klar, für dich war es die beste Lösung. Ach, Unsinn. Natürlich war das keine angenehme Vorstellung, Arno mit dir und dem Kind teilen zu müssen. Aber ich wäre schon irgendwie damit klargekommen. Nur Arno wahrscheinlich nicht. er wäre ständig hin und her gerissen gewesen. Es hätte ihn auf die Dauer fertig gemacht. Deswegen wollte er das Kind sogar adoptieren. Was sicherlich auch keine gute Lösung gewesen wäre. Aber ich hoffe, du hast deine Entscheidung gegen das Kind getroffen, weil du es willst. Und nicht aus falscher Rücksichtnahme gegenüber Arno. Ich habe mich so entschieden, weil ich dem Kind das ersparen wollte, was ich durchgemacht habe. Und ich habe mich so entschieden, weil es für mich das Beste ist. Ich wollte dir ja auch nur sagen, dass ich das alles verstehen kann. Und dass ich weiß, dass es für dich trotzdem sehr schwer gewesen ist. Ich weiß, was das bedeutet. Woher willst du das wissen? Du hast doch 2 Kinder. Ja, richtig. Und daher war ich auch schon mal in einer Situation, wo ich mich entscheiden musste. Gut, meine familiären Verhältnisse waren damals günstiger als deine. Ich hatte einen Mann an meiner Seite. Aber ich stand damals ganz am Anfang meiner Karriere. Du hast überlegt, abzutreiben. Tja, ich habe das für und wider abgewogen. Guck mal, ohne die beiden Mädchen wäre ich heute viel weiter in meinem Beruf. Und trotzdem möchte ich die 2 niemals missen. Ich hoffe, du verstehst, was ich dir sagen will. Ich kenne deine Gedankengänge. Aber du hast dich für die beiden entschieden. Ela, du bist noch so jung. Irgendwann wirst du dich auch dafür entscheiden. Wenn ich den passenden Mann dafür finde. Auch den wirst du finden. Arno ist das jedenfalls nicht. Also ich gehe dann mal wieder. Mach's gut, Ela. Erika, vielen Dank. Und viel Glück für dich und Arno. Ich wünsche es euch wirklich. Na, warte, Bürschchen. Komm du mir mal nach Hause. Hat Uli was angestellt? Er hat mich angelogen. Es gibt gar keinen Bauern, der Unkelbach heißt. Das glaube ich nicht. Vielleicht hast du nur den Namen falsch verstanden. Ich werde doch noch wissen, was der Junge zu mir gesagt hat. Du hast dich bestimmt verhört. Natürlich. Du verteidigst ihn wieder. Aber das wird ihm diesmal nichts nutzen. Warum sollte Uli uns denn anlügen? Ja, und wo ist er denn die ganze Zeit gewesen, wenn er nicht irgendwo arbeitet? Der arbeitet und wieder arbeitet. Aber nicht auf dem Bauernhof. Wo ist eigentlich Ihre nette Freundin? Wollen wir über Frauen reden oder spielen? Kann man das nicht verbinden? Doch, klar. Dann erzählen Sie uns doch mal von Ihrer Frau Gattin. Wollen Sie, dass ich schlechte Laune kriege? So schlimm? Was denken Sie, warum ich nach Frau Winter gefragt habe? Ja, da muss ich Sie leider enttäuschen. Frau Winter wird Sie heute nicht trösten können. Schade. Dann können wir ja weiterspielen. Anders? Hallo, ich bin's. Wollte nur mal hören, wie es dir geht.
Ganz gut soweit. Schön. Was hältst du davon, wenn ich dich heute Nachmittag besuche? Wozu soll das gut sein? Mich würde interessieren, was du vorhast. Deine Pläne. Nenn mir einen vernünftigen Grund, warum ich ausgerechnet mit dir darüber reden sollte. Hör mal. Immerhin waren wir mal zusammen. Wir waren zusammen. Bis du dich für Erika entschieden hast. Und jetzt steh auch zu deiner Entscheidung und lass mich gefälligst in Ruhe. Aber ich will nur... Kein Aber. Ich lebe jetzt mein eigenes Leben. Was ist denn jetzt schon wieder? Das Sonne. Hallo, Ela. Hey! Wie geht's dir? Wenn es weiter so läuft, wird es Wenzlo bitte aufstoßen, was er Revanche gefordert hat. Selber schuld. Jetzt soll er bluten. Tja, Alter, einer ist immer der Loser. Ja, der wird sich noch wünschen, nie hergekommen zu sein. Sag mal, wie viel Zeit haben wir noch? Ja, 5 Minuten? Ja, bitte. Okay, ich bin gleich wieder da. Ja, guten Tag. Ich würde gerne ein Telegramm aufgeben. Ja, eins von der besonderen Sorte. Jetzt lass uns erst mal fahren. Wir haben im Auto noch genug Zeit zum Quatschen. Alter, was machst du denn hier? Wo ist Uli? Woher soll ich das wissen? Spiel bitte nicht die Unschuld vom Lande. Er arbeitet doch für dich. Aber Walter, wie kommst du denn darauf? Weil er 3 Meilen gegen den Wind nach Pferd stinkt und rein zufälligerweise hier ein Gestüt ist. Aber Walter, es gibt noch andere Gestüte als Friedenau. Aber keins, das seiner Tante gehört. Das Gestüt gehört meinem Mann. Und der hat es eigentlich Julia überschrieben. Bitte jetzt keine Spitzfindigkeiten. Gib doch einfach zu, dass Uli für dich jobbt. Uli, hier. Siehst du ihn irgendwo? Na bitte, tut mir leid, dich enttäuschen zu müssen. Aber ein Prozesski auf meiner Lohnliste reicht mir vollkommen. Bitte, dann nicht. Aber ich weiß ja, dass ich recht habe. Und noch etwas. Bilde dir ja nicht ein, dass ich nicht merke, dass du versuchst, mir den Jungen abspenstig zu machen. Aber das lass ich nicht zu. Hörst du? Ist ja schließlich laut genug. Ich kann noch viel lauter. Das wirst du schön bleiben lassen. Ich lass mir doch von dir keine Vorschriften machen. Das werden wir ja sehen. Hast du bereits vergessen, wer dir deinen Lohn zahlt? Und wem die Wohnung gehört, in der du und deine Familie leben? Na also, es geht doch. So, und jetzt wirst du von hier verschwinden und kommst erst wieder, wenn ich dich rufe. Ja, das mit Christoph war so ein verrückter Traum. Aber wie alle schönen Träume, es ist halt viel zu schnell vorbei. Du warst so verliebt. Ich dachte echt, ihr heiratet. Das habe ich auch gedacht. Am Anfang, aber als wir dann zusammen im Flugzeug saßen, habe ich es dann doch mit der Angst zu tun gekriegt. Und danach? Christoph hat alles aufgegeben für mich. Ich hatte einfach Angst, dass ich seine Erwartungen nicht erfüllen kann. Die denn so hoch? Und wie? Er war ja der Meinung, es reicht, sich eine junge Freundin zuzulegen und abracadabra verändert sich sein Leben von heute auf morgen. Tja, tut's doch auch irgendwie, oder? Es reicht aber nicht. Wenn man was verändern will, dann muss man auch bereit sein, sich selbst zu ändern. Und das wollte er nicht? Er konnte es nicht. Er hat bloß einen Schauplatz gewechselt. Aber er ist immer der Herr Graf geblieben. Auch in Shorts und T-Shirt. Aber so hast du ihn doch auch kennengelernt, als vollendeten Gentleman. Warum gefällt dir das nicht mehr? Weil du dir nicht vorstellen kannst, wie anstrengend das ist. Schon am 2. Tag im Hotel haben wir den deutschen Konsul getroffen. Der hat uns dann zum Cocktail eingeladen und ich durfte kein falsches Wort sagen und musste andauernd lächeln. Tja, er kann eben nicht aus seiner Haut. Genau wie Arno. Gerade hat er angerufen, ganz der besorgte Daddy. Und was hast du jetzt vor? Erst mal weg aus Köln. Jetzt im Ernst, wo willst du hin? Wahrscheinlich nach Freiburg. Dann sehen wir uns ja gar nicht mehr so oft. Du kannst mich doch jederzeit besuchen. Solange du deinen Vater nicht mitbringst. Hi, ich suche eine Frau Cleo Winter. Sie steht direkt neben mir.
Was gibt's denn? Einen Moment. Was gibt das denn, wenn's fertig ist? Cleo, Cleo, Cleo Winter. Cleo, Cleo, Cleo Winter. Cleo, Cleo, Cleo Winter fährt nach Indianapolis. Fährt nach Indianapolis. Und Tim Sander lädt sie ein. Du willst verreisen? Ja, sieht ganz so aus. Kannst du mal eben einspringen? Gräfin ist irgendwie sich peinlich behandeln zu können wie den... Hallo Papa. Tut mir leid, dass ich nicht angerufen habe. Ah. Und wo kommst du jetzt her? Von der Arbeit. Ach ja, richtig, du warst ja bei diesem Bauern. Wie hieß der doch noch mal? Unkelbach. Unkelbach, richtig. Du lügst. Was? Es gibt gar keinen Bauern, der Unkelbach heißt. Ich habe die Auskunft angerufen und sogar das Landwirtschaftsamt. Ja, mein Lieber, da hättest du dir etwas Besseres einfallen lassen müssen. Uli hat sich bestimmt nur im Namen geirrt. Nicht wahr, mein Junge? Hm? Geirrt. Ja, genau. Der Typ, bei dem ich mich vorgestellt habe, der hieß so. Aber was? Der Hof heißt natürlich nicht Hof Unkelbach, sondern Lindenhof. Ah ja, das soll ich dir jetzt glauben. Ja, warum denn nicht? Das war alles nur ein Missverständnis. Missverständnis. So. Und damit das in Zukunft nicht wieder vorkommt, notierst du mir jetzt hier Adresse und Telefonnummer von diesem Bauernhof. Ja, falls wir dich wieder mal suchen müssen. Oder weißt du die vielleicht nicht? Tim! Oh, Frau Winter, das ist aber eine angenehme Überraschung. Ich habe Sie schon vermisst. Was ist hier denn los? Dr. Winslow wollte eine Revanche. Und er hatte heute ein bisschen mehr Glück. Du hast verloren? Wie viel? Aber Frau Winter, über Geld redet man nicht, Geld hat man. Allerdings hat Ihr Bekannter mehr verloren, als er bezahlen kann. Keine Angst. Ich bin ein gutmütiger Mensch und habe ihm Kredit eingeräumt. Kredit? Ja. Das hier ist ein Darlehensvertrag. Man könnte auch sagen Schuldschein. Du hast dieses Ding unterschrieben? Es blieb ihm nichts anderes übrig. Sie haben 24 Stunden Zeit, Ihre Schulden zu begleichen. Sollten Sie die Frist nicht einhalten, was ich natürlich nicht hoffe, müssten sich zu meinem tiefsten Bedauern die beiden Herren ihrer annehmen.